Hallo zusammen, na? Wie wär's mit einem Freibier für den Teamchef? Ja, wer bist du denn? Ja, kennen Sie mich nicht, ich bin Rudi Völler, Teamchef, Vize-Weltmeister. Krieg ich jetzt ein Freibier? Sag mal, also verarschen kann ich mich selber, außer du bist viel zu dick, du bist doch nicht der Völler. Bin ich wohl, es gibt nur ein Rudi Völler, kennen Sie doch. Jetzt hör mal zu, Freundchen, wenn Bier haben willst, dann musst du es auch bezahlen, ja? Und jetzt hör auf mit diesem Völler-Quatsch. Na, so ein Mist. Ich dachte, das funktioniert. Ja, leck mich am Arsch. Der Carsten Janker mit Schuh, trink einen auf mich, hier. Prost!